Lütternei vom Kostbach im Blut Jesu Christi, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebte Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebte Braut. Herr, erbarme Dich unser. Christus, erbarme Dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme Dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme Dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme Dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme Dich unser. Blut, Christi. Rette uns. Blut, Christi des Eingeborenen, des ewigen Vaters. Rette uns. Blut, Christi des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut, Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut, Christi in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut, Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Blut, Christi bei der Dornenkrönung verströmt. Rette uns. Blut, Christi am Kreuzer ausgegossen. Rette uns. Blut, Christi Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut, Christi einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut, Christi im Altarsakrament, Trank und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut, Christi Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut, Christi Besieger aller bösen Geiste. Rette uns. Rette uns. Rette uns. Blut, Christi Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut, Christi Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut, Christi Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut, Christi Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut, Christi Linderung der Leidenden. Rette uns. Rette uns. Blut, Christi Trost der Weinenden. Rette uns. Blut, Christi Hoffnung der Büsenden. Rette uns. Blut, Christi Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut, Christi Friede und Wanne aller Heiligen. Rette uns. Blut, Christi Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut, Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut, Christi Allerherrlichkeit und Ehre überauswürdig. Rette uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich uns. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott. Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns dann, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, so dass wir uns im Himmel ewig seine Frucht erfreuen dürfen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Vaterunser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, Überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, Überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, Überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, Überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, Überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, Überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, mit dem Gnadenwirken, und deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch deine Mutter, oh Jesus, gib uns deine Kreuzes- und Leidensliebe und die vollkommene Gleichförmigkeit mit dem Willen des Vaters. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutere das ganze Fegerfeuer mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Jesu war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir im Namen aller, durch Maria immer da, das kostbare Blut Jesu Christi auf. Für die Bekehrung der Sünde und der Jugend und zur Sühne der Sünden der ganzen Welt. O Jesus, göttliche Erlöser, sei uns barmherzig. Barmherzigkeit für uns und für die ganze Welt. Amen. Gnade und Barmherzigkeit, mein Jesus, während der gegenwärtigen Gefahr. Bedecke uns mit deinem kostbaren Blut. Amen. Ewiger Vater, erweise uns Barmherzigkeit im Namen des heiligen Blutes, deines einzigen Sohnes. Amen.